glücklich bleiben, wenn ich natürlich lebe. Besser noch, wenn ich nach meiner Bestimmung lebe. Aber wie finde ich meine Bestimmung heraus? Every person's inner self guides what they are. And that is where the search is. It automatically guides you to the place where you should be if you follow your inner self. The problem of, yes, please. Ein jeder Mensch, das innere Selbst eines jeden Menschen weist den Weg zu dem, wie unser Leben gemeint ist. Und das ist ein sehr wichtiger Punkt, aber wenn du der Stimme deines inneren Selbst folgst, dann wirst du dahin gelangen, was deine Bestimmung ist. Then we overpower their thoughts. There is a poem in Sanskrit, in Hindi rather. It says, उलझने अपनी बनाकर आप ही फंसता और फिर बेचैन हो जगता न सोता है. Human is such a strange thing that it creates all its problem and then get stuck in those problems, and then he neither sleeps and nor remains awake. Nobody else creates your problems. We are so intelligent that we create all our problems and we get stuck up to that. Otherwise, all our inner self keeps guiding us always, where should we go. Ich kann darauf es gibt ein sehr, sehr schönes Gedicht, das hat Guruji für uns zunächst auf Hindi vorgetragen. Und die Übersetzung lautet in etwa: Der Mensch ist ein seltsames Wesen. Er erschafft sich all seine Probleme selbst, um dann darin stecken zu bleiben. Und dann kann er nicht mehr schlafen und kommt nicht mehr zur Ruhe, weil er mit seinen selbst erschaffenen Problemen nicht zurechtkommt. Und das scheint sehr wahr zu sein. Das heißt, unser inneres Selbst, etwas in uns weiß, wie wir glücklich leben könnten, wie wir auch unserer Bestimmung gemäß leben könnten. Und wir scheinen aber da gegenzuarbeiten oder eben diese Probleme, die daraus entstehen, dass wir das nicht tun, die erschaffen wir uns eigentlich selbst. Weiter geht es hier in der Frage, wie finde ich heraus, welcher göttliche Plan mir innewohnt, um gesund, glücklich, natürlich und zufrieden zu bleiben. I think everyone has a fair idea. Still, there are many methods. You can visit a spiritual teacher. You can get tests conducted on you that what suits you the most. These days there are even scientific studies, psychological studies, which tells you what are you suited for and what you should do in your life. Other than that, your inner strength, your inner self always keeps guiding you. And if you see, usually if you do not try to overpower it, you always have an answer. The problem with the human was and is, the great problem with the human is that they don't want to do what they are meant for. Let us forget about spirituality. I have seen a person who has studied medicine for 6 years selling computer. There are many engineers who are doing the management work, and you ask them, are you happy? No, I am not, I am struggling.
So basic thing what I have is spoken in this small speech, that this devil struggle you have to take out from your life. Do what makes you happy, not what gives you struggle. And then your natural path will automatically take shape. But there are gurus, there are psychologists who can help you find exactly where should your life go. Also die Antwort auf diese Frage, da gibt es, das wissen wir alle, verschiedenste Möglichkeiten. Man kann psychologische Beratung in Anspruch nehmen, um herauszufinden, was das wirklich eigene ist, was in diesem Leben gelebt sein möchte. Man kann Coaches finden und auch Gurus finden, die dazu Gutes sagen können. Aber letzten Endes, eins ist sicher, dass unser inneres Selbst weiß sehr wohl, was eigentlich gemeint wäre. Und das Problem erscheint mir vielmehr, dass die Menschen eine eigenartige Gattung sind, die das, was sie tun sollten und tun könnten und tun möchten, dann doch nicht tun, weil sie eben in diesem Kämpfmodus verharren und mit dem, was sie tun, nie zufrieden sind. Ich habe jemanden gesehen, der hat 6 Jahre Medizin studiert, um hinterher Computer zu verkaufen. Und ich habe ihn gefragt, bist du jetzt glücklich mit dem, was du tust? Und er hat gesagt, nein, aber er hat auch für sich nicht den Weg gesehen, das zu verändern. Also das ist schon eigenartig, da ist oft eine große Diskrepanz. Etwas in uns weiß, was gemeint wäre, und wir tun es eben trotzdem nicht und haften da fest oder stecken da fest. Aber wir stecken eigentlich in diesem Kämpfmodus, in dieser Attitüde, kämpfen zu müssen, etwas erreichen zu müssen, fest. Darum habe ich darüber auch heute gesprochen. Und wenn wir die verlassen können, wir wissen schon eigentlich, wie uns zu leben gemeint ist. Und wenn wir das nicht gut genug herausfinden können oder noch unsicher sind oder Fragen dazu haben, dann können wir ja psychologische Beratung in Anspruch nehmen, oder dann wird uns der Guru auch gerne dabei helfen. Ich habe hier noch eine letzte Frage. Natürlich und gesund leben heißt auch Zeit dafür haben, sich gesund zu ernähren. Ist Zeit haben der Schlüssel für es gesund zu leben? I think yes. And I tell you a very strange thing. I have lived very nice life, I think, and was never busy. Today also I do not have any work and I am searching for work. In case you have something, you please tell me. Okay? And surprisingly, every person I meet, they always say that they are super busy. But busy in what? Is something what you have to concentrate upon, what you have to think upon. For your livelihood, for your better career, for your everything, as I say that nature has given you everything, including time. Plenty of time is available with us. I don't know what to do. Okay, but most of the times you meet busy managers, you meet this, that, and they always have a complaint that they don't have time. A human cannot work. I think this is a government guidelines from all over the world. A human cannot work more than 8 hours. And if somebody is saying that he is working for more than 8 hours, I believe that he is not even working for 8 hours. Okay.
it doesn't count number of hours you spent, but number of challenges you face and overcome successfully. If you are capable of facing the challenge, you don't need to give many hours. Enjoy your life, and you have more than enough time to enjoy it. Ja, ich denke, dass Zeit ein wirkliches Schlüsselwort ist. Ich könnte euch da eine Geschichte erzählen. Mir selbst ist es so in einer Zeit so begegnet, als ich Leute gefragt habe, mir zu helfen, als es um Arbeiten ging, und niemand hatte Zeit, jeder war immer busy. Und das ist etwas so Interessantes, denn ich glaube nicht, dass irgendjemand mehr als 8 Stunden am Stück arbeiten kann. Wie kann es sein, der Tag hat 24 Stunden, dass wir busy sind? Ich glaube, wer sagt, dass er mehr als 8 Stunden am Tag arbeitet, der arbeitet in Wirklichkeit weniger als 8 Stunden. Und es geht um etwas sehr anderes. Es geht ja um die Frage, ob wir in der Lage sind, den Herausforderungen, die zu uns hingetragen werden, die an uns gestellt werden, zu begegnen. Und wenn wir das sind, dann brauchen wir dazu in der Regel, jetzt in Bezug auf die Arbeit, nicht 8 Stunden am Tag, sondern weniger. Und wenn wir mehr Zeit brauchen dann für die Arbeit, dann müssten wir uns überlegen, was läuft da eigentlich falsch. Dann wäre auch das etwas zu Verstehendes. Und ich will damit sagen, ja, Zeit ist etwas ganz Zentrales, und die gehört dazu, dass wir ein natürliches und uns selbstgemäßes Leben leben können. Did I disappoint everybody? I'm sorry. Habe ich euch enttäuscht? Das täte mir natürlich leid.